Hello? Hello? Mister Yebod. Hello. So, jetzt probieren mer's nochmal, dät ich sagen. Dät jetzt einfach spielen nochmal. Wird schon schief gehen, ne? Bis jetzt fehlt nix mehr. Wieder bekieken. Schaut zumindest aa net besser aus. Ja, läufen tut scho. So, jetzt laggt's wieder. Laggy Lagfest, weil ich Spiel wieder gestartet hab. Das darf ja nicht wahr sein, ne? Wieso? Schlimm is, des is do so umeinander. Und bringen tut's mir rein gar nix. Weil einfach OBS zu viel braucht. Ich versteh's net, wieso. Ja, was is, passt schon, es passt net unbedingt. Kann's vielleicht passen, ich hab keine Ahnung. Wenn net, Muss ich mol bis nächstes Mal spielen. Muss ich sowieso. Twitch is weg, Twitch is wieder da normalerweis. Also Twitch war vielleicht kurz weg. Is halt aber wieder laufen. Schön, dich zu sehen. Also grad laggt's net. Die Glut entfacht sich nicht von allein. Ich hab jetzt auch Qualität nochmal um einiges runnergestellt. Is mir da noch ein Ding? Mit dem kann ich leben. Zumindest vorerst. Ja. Das Einzige, was mir wieder... Da gehen wir aufs Original. Die Grenze ist geschlossen. Verderbnis ist überall. Ja, das ändert net so viel. Na, krieg kein Bild, nur Ladebildschirm. Ja, das kann normalerweise nicht sein. Also bei mir funktioniert's. Jo. Da läuft der Hasi. Wenn sich die Maschinengeister widersetzen, ist es an uns Banuk, uns würdig zu erweisen. Aber normalerweise Hain sind sie vollkommen friedfertig. Das ist irgendwie unnatürlich. Das ganze Land. Und jetzt Mister Regel is auch, ja. Und funktioniert das auch. Alles wunderbärchen auf Twitch. Da, siehste, guck. Gut, Sichtfeld. Haben wir das jetzt umgestellt mit dem Ganzen? Nein. Okay, Anzeige. Vollbild. Vielleicht bringt das auch noch mal ein bissel was. Bei mir nicht, da bleib ich auf YouTube. Okay. Ja, wo sind wir stehen geblieben? Wir gehen jetzt einfach mal in die verdorbene Zone, Stufe 15, Stufe 20. Wir haben aktuell Stufe 19, also gar nicht einmal so schlecht. Bitte verurteilt's mich nicht, ich kann die Steuerung fast gar nimmer. Will's nur noch mal gesagt haben. So. Haben wir da irgendwie was? Machine Skis oder so? Grad im Moment nicht. Dieses Lanzenhorn zu überbrücken ist kein Problem, aber es einzufangen. Das könnte mein Ende sein. Hilfe! Ich halte nicht mehr lange durch. Jemand hört. Ich brauche Hilfe. Eisbehälter, Schwäche Eis. Aber kein Eispfeil nicht. Hallo, da bleib! Die suchen mich. Hinter dieser Wächter. Ich hasse es, wenn etwas nicht funktioniert. Ja, schaut wenigstens besser aus. Das ist aber nicht, dass ich die Lanzenhörner gehen lass. Okay, sie ziehen ab. Pfui, pfui. Oh Gott. Nix wie, man. andere un das eigeht's han. Nicht schon wieder. Oh Gott. Wow, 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 wow. Ah. Na, nit hau. So, mein lieber Freund Sägezahn. Sag mal, traut sich der nit ins Wasser? Au! Erledigt. Un han noch mehr Plünderer. Gewebetarnung hammer gekriegt. A Gewebe für Tarnung. Sag mal so. Sehr gute Kampftechnik, das. Steuerung is nit notwendig, meins. Kampftechnik, weiß ich nit. Kannst jetzt da sagen, is Training. Weil ich hab's ja auf PS4 schon gespielt. Ich spiel's jetzt auf PS4 mehr oder weniger mit PS5 Controller. Also von dem her. Das brauch ich. Ändert sich nit so viel. Nur bissel was vielleicht. Vielleicht bin ich ja eh noch so gut dabei, dass ich's von damals her kann. Also auf alle Fälle hab ich mal gelernt, man braucht sich vor nix fürchten. Weil mit Eis kann man so definitiv alles besiegen. 9 % Gesundheit, das is halt gar nix. Hallo, wo bist du hin? Was ist das? Ein Waschbär haben wir erlegt. Das find ich tüftig. Alles mitnemme, nix liegen lassen. Breitkopfareal. Sieht gut aus. Okay. Ja, wenn du sagst, dass es gut ausschaut, dann muss es gut ausschauen, weil dann schaut's gut aus. Verdorbene Zone. Räume die verdorbene Zone. Wenn du, das is wie bei dir und Pokémon, du musst einmal alles sammeln. Sammeln, alles absuchen und so weiter und so fort. Das is ganz wichtig. So, mir san do in der verdorbenen Zone. In der verdorbenen Zone gibt's Da kommen sie. Plünderer. Verdorbene Wächter. Wächter. Und so weiter und so fort. Das machen Sie sehr gut. Ja, das freut mich, dass ich das sehr gut mache. Gut, die Verderbnis is vielleicht gar net so geschickt. So, Spitzenschlag und das war's. Verdorbene Zone abgeschlossen. Ich habe getan, was ich konnte, um die Verderbnis im Tal zu vernichten. Mal sehen, ob mich das Carja-Fort jetzt über die Berge ziehen lässt. Die Plünderer san irgendwie schwierig. Wo geht's do uff? Ui, das Banditenlager. Da is Breitkopf, da is noch e verdorbene Zone. Ja, das wär egal, ne? Banditenlager entdeckt. Oh. Oh. Hey, runter vom Tisch! Ah, super, kriegen mir wieder nix Gescheites net. Okay. Auf alle Fälle braucht ich mal Heilung. Und das net grad weng. Gut, das kann ich gut gebrauchen. Also das is a wenig so a Ding, das wo mich stört an der schwierigen Einstellung, dass du jetzt so wenig Heilung kriegst. Aber gut, ich mein, hab mir ja selbst ausgesucht, ne? Gut. Da vorn geht's zum Carja-Fort. Zum Tagturm. Ich tät aber gern noch die verdorbene Zone mitnehmen. Weil jetzt haben wir eh schon da. Jetzt macht's keinen Unterschied nimmer, da is noch a Gigai. Hallo, Gigai. Was is wichtig? Beleber? Ja, Beleber sind wichtig und Heilung. Oh, Breitkopf-Areal. Wo ist ein Lagerfeuer? Lagerfeuer ist da drüben. Ah, da ist auch noch was. Da ist sogar ein Händler. Was haben Sie Schönes in Ihrem Repertoire? Oh, Schattenschleuder. Da fehlt uns aber ein Kristallgeflecht. So, was haben wir denn da? Wie viel Platz haben wir denn hier noch? Ja, schon noch einiges. Ist irgendebbes. Wert, Verkaufsbeliebtheit. Da kann ich mal irgendebbes machen damit, das weiß ich. Aber sechs kann man verkaufen auch. War jetzt wurscht. Hätten wir 1100 Scherben. Outfits. Elementarschaden war verringert. Puh. Es ist jetzt die Frage, tun wir uns das an? Für 900 Metallscherben? Ich glaub, dass das nicht wert ist. Also meine persönliche Meinung. Aber meine persönliche Meinung interessiert ja keinen. Na. Ja. Schwierig. Ich glaub, da haben wir stehen lassen. Tränke, Gesundheitstrank. Sowas darf ich vielleicht kaufen. Sechs Stück Genesungstränke haben wir noch. Stärkungstrank zwei, das passt. Gegengift und solche Sachen. Eiswiderstand, Feuerwiderstand, Schockwiderstand. Braucht man jetzt eigentlich nicht unbedingt. Haben wir eh noch überall was gibt's. Okeli dokeli. Schnell, schnell. Wir bauen alles ein. Ja, aber wenn ich kein Geld nicht hab, dann wird's schwierig. So, Heilung. Dann gehen wir auf Breitkopfjagd. Das hält sich. Hätt ich jetzt gesagt. Ach du Scheiße. Breitkopf. Lohebehälter, Abrissfeuer. Da haben wir Graser. Könnt ich auch noch ein paar herstellen. Graser. Wenn ich sie nicht erschrecke, kann ich sie überbrücken. Burn, motherfucker, burn! Hab ich dich! Okay, Breitkopf sind weggelaufen und Graser genauso. Wow. Aber kein Ding für den King. Die werden wir noch mal burnen. Ziemlich faszinierend, wenn sie nicht gerade nach mir suchen würden. Easy. Wie hier schon wieder Plünderer. Ja, nee, ist klar, ne? Die Maschine hat mich. Hier bitte beide. Laaft der net, do rennt er schun widder issi wigger. Für später. Für später. Ah, des gibt's jo net. Also die Plünderer, die, moan ich, die machen mer's Leben noch länger schwer. Do find ich aktuell koan Weg net, wie ich die schaff. Gut, des waren halt jetzt aa vier uff emol, des is halt jetzt aa net ohne. Darf ma jetzt aa net vergessen. So, immerhin gibt's do schöne Heilung. So, jetzt gehn ma mol zu der verdorbenen Zone. Mol schauen, was uns do erwartet. Wahrscheinlich irgendwie Sägezahn oder irgendwie so was, weil Level 20 is ja eh schun fast fertig. Das kann ich bestimmt bald gebrauchen. So, wo san ma dann jetzt? Is do e Wächterareal? Ich dät vielleicht sogar sagen, dass ma emol do außen umgängen um den See. Dann nemmen ma aa Issi e weng mit. Und sehn ma e weng ebbsi von der Map. Ja, Wächterareal. Gut, mit dem kann ich leben. Was haben ma do? Von dir lasse ich mich nicht aufhalten. Sind schon wieder die scheiß Plünderer. Au, spinnst du? Oh, sag emol. Ja, kann ma alles brauchen, also. Es gibt nix, was ma net brauchen kann, also von dem her. Du wirst mir sicher noch nützlich sein. 20. Freu mich drauf. Oh, jetzt wird's finster. Finster is eigentlich net so gut. Aber in dem Spiel geht's, do sieht ma wenigstens was. Is net wie bei Green Hell. So, alles plündern natürlich. Ich muss sagen, jetzt spiel ich das Spiel vielleicht e halbe Stund noch net einmal und ich hab jetzt schon Bock auf den neuen Teil. Es ist schon so alt und schaut aber trotzdem noch so schön aus. Also, geil. Für mich. Für mich. Eins für mich, eins für dich und eins für Tati. So, Lebensbalken is voll. Deswegen können wir eigentlich nimmer viel sammeln. Mal schauen, wie weit haben wir denn jetzt schon? Jetzt haben wir da ja hinten, da kommt jetzt nur noch der Berg und dann geht's eh schon wieder zurück. Das macht Spaß, wenn das bockt. Schnappmäuler. Guck, a crocodile. Die find ich toll. Das würd ich jetzt mal so behaupten, ne? So. Was war jetzt bei denen? Schwäche ist Feuer, Stärke ist Eis. Eisbeutel ist Abriss. Legen wir uns mit drei Schnappmäulern an? Ich bin da doch etwas unschlüssig. Aber was soll ich machen? Ich werde tun, was ich tun muss. Uiuiui. Na, net schwimmen! Hallo, net schwimmen, hab ich gesagt. Mein Gott, das war jetzt das Schlechteste, was ich vorstellen kann. Im Wasser kann ich halt einfach net kämpfen, das is halt mein Problem. Das kann dann schon mal wehtun. Der hat noch Gefrierbrand. Ich hab das Gefühl, da is noch irgendwo einer. Hallo. So, zweimal leuchtendes Geflecht. Das is schon mal gut. Und das können wir uns sparen. Also, kann jetzt da durchaus sein, dass in der verdorbenen Zone Leuchtmäuler sind. Hallo. Hallo, Truthahn. Okay, du fettes Fleisch. Oh, jetzt hab ich schon mal net mehr runnerspringen. Verdorbene Zone. Räume die verdorbene Zone. Kann ich irgendwas mache für oans? Während des Springens. Schnellladen, Konzentration plus. Präzision, schlagen wahrscheinlich Rüstung ab. Sammle in Reiten Ressourcen, zerlege Ressourcen. Was hammer da? Obstkickerl, ja, schon. Starker Schlag plus. Zielbalance, unauffällig, stille Landung. Kritischer Treffer plus. Lockruf, Kampfüberbrückung. Kampfüberbrückung. Reitmaschine rufen. Verdoppelt die Kapazität des Medizinbeutels. Das bringt ma als nächstes. Wird zwar dann aa mit, dass ma Ressourcen oder so was vervielfältigen, also dass ma mehr kriegen davon. Aber das kommt dann alles mit seiner Zeit. Müssen ma dann schauen, wenn ma mit zwei oder drei Etwas Wasser kann nicht schaden. Dann wird das schon. Langbein. Hammer aa schon lang nimmer gehabt. Ja. Ich brauch Wasser. Wasser ist so gut. Der Körper hat eine Schockschwäche. Und es gibt einen Konkussionsbeutel, eine Schwäche alles, Alarmsignale, um Verstärkung zu rufen. Oh, leck, das müssen ma schauen, dass ma das wegbringen. Flügel und Energiezelle. Alte Trümmer durchsuchen? Ah. Da oben der Plünderer. Ziel markieren, Ziel markieren, Ziel markieren. Ich glaub, da ma das mit Präzisionspfeilen machen. Weiß zwar noch nicht genau wie. Ich gehe erst mal aus dem Weg. Nein! Das ist eine sehr unwegsame Position zum Kämpfen. Oh, leck! Ah, sag einmal, da trifft er fast alles. Ach du Scheiße! Deswegen Stufe 20. Das erklärt so einiges. Na super. Ernsthaft, ich bin do einmal umsonst umgegangen. Wow. Das hat sich gelohnt. Das ist das Einzige, was vielleicht ein bisschen blöd ist, das mit dem Speichern. Sehr gut. Uffgeben dun mer deswegen aa net. So geht's do net, ey. Do gehn mer lieber noch emol um. Na komm, halt die Stadt. Guter Treffer. Ah. So, erscht emol so. Un wenn's brennt, schießen mer einfach emol e wenig druff. Au. Munition! Oh Gott. Bleibst jetzt do? Oh, Leit. Also, des war jetzt net ohne. Man kann nie wissen, wann man das mal braucht. Wahnsinn. So, do drüben hammer noch unsere Schnappmäuler. Die sin definitiv zu weit weg. Aber ich hätt gern meine Kristallgeflechte, die wo ich vorher gehabt hab. Weil die sin jetzt bestimmt fort. Das hebe ich mir für später auf. Ein Talisman. Gehn mer da um, dann könne mer aa gut kämpfen mit dene. Die Sache endet hier. Munition. Net von mir explodieren. Hui! So, jetzt hoff ich, dass ich zumindest a Kristallgeflecht krieg. Wenn ich vorher schon nix halten dürfen hab. Kümmert euch einfach um eure Sachen. Genau. Hey. Hauptsach Plünderer schon wieder da. Komm, kann mer mal einen überbrücken. Genau so is der Plan. Ja, super, jetzt hab ich kein Kristallgeflecht gekriegt. Na ja. So, und da hinten misst noch irgendetwas sein. Das schaut zumindest ganz seltsam aus. Ich tät sagen, mir gehen mal da hin. Der gehört uns eh schon. Der soll uns helfen gegen die anderen Plünderer. Das nehme ich für unterwegs mit. Na, komm. Das muss ja da hinten sein. Schauen wir einfach mal dahinter. Irgendwie schaut das schon ein bisschen komisch aus. Etwas Vorrat. Anscheinend is da nix. Schaut zumindest net so aus. Ein Wächter, Alter, oder? Okay. Na, dann gehen wir wieder zurück. Nehmen wir vielleicht noch das große Wächterareal mit und dann is Ende. Also, nicht Ende, aber dann gehen wir Richtung Hauptstory. Brauche zwar noch ein bisschen Money, Money. So Metallscherben. Ja, do hammer eigentlich scho a bissel weng. Aber gut. Na. Sagen mer's so, die Wächter gehn jetzt einfach aus dem Weg. Die Wächter bringen mer a Metallscherben, das is nix. Do waren vorher Graser aa noch. Gut, waren's wahrscheinlich, ja, aber so, damit die Wächter do eenfach. Das is so übertrieben. Dumm han Graser. Okay. Ich muss jetzt auf mein Headset do hängen. Definitiv. Graser, Graser, Graser. Aber lauter Plünderungen. Ja, lass mer stehn. Do han so viele Wächter. Wächter han zwar jetzt net das Problem, aber nervig is deswegen aa. Also lass mer das einmal. Ja, do mein ich mit Dracula. Ich glaub, ich hab das Wochenende a bissel zu viel verbraucht gehabt. Ah, so is a Taktik. Drei Brandpfeile und die geht. Geht genauso. Hier vorne is Breitkopfareal, gell? Ich muss mal schauen, dass ich da jetzt mal ein wenig reinlunz, da mer en sicher Name kriegen. Breitkopf, Lohebehälter, Hörner. Zwei gibt's net. Graser. Wenn ich sie nicht erschrecke, kann ich sie überbrücken. Oh oh. Wie du. Sag amal, muss ich eigentlich Spoi leiser mache oder passt des so? Für das Heilige Land! Für die Urmutter! Ja, ja, du aa. Für die Urmutter! So, hammer jetzt alle. Für die Nora! Ja, jetzt klangt's wieder. Is gut jetzt. So, heilen mer uns amal. Für das Heilige Land! Ciao. Ich glaube, ich bin sicher. Ja, des glaub ich diesmal aa. Zumindest vorerst. Ich mach jetzt einfach Spoi e bissel leiser. Untertitel braucht kein Mensch, steht. So. Dann gehn mer mal Richtung Carja-Dorf. Carja-Grenzfort. Das war's mit meinem leisen Auftritt. Ah, scheiß Wächter. Eisspule. Die kann mer aa brauche. Des is gut. Und eine hiervon. Scheiß Kaninchen. Ganz so klar, die triffst kaum. So, jetzt schauen mer mal kurz. Ja, do hammer jetzt alles gesehen. Hammer noch Lagerfeuer übersehen und Dinger da, kann's grad net nenne. Transportviecher. Lanzenhorn. Wo hammer's denn do? Panzerwanderer. Ja, so was. Quest Verdorbene Zonen, die hammer alle abgeschlossen. Inventar. Neue Rohstoffe, okay. Gut. Schatzkisten. Na ja. Ah ja, stimmt, des wollt ich mal tun. Dass mer... Wo war denn des? Da is. Können wieder entfernt werden. Des heißt, mir können alles sicher nehmen. Des is gut. War des überhaupt schon da? Carja-Jägerbogen. Carja-Machtbogen hab ich. Herstellen, Waffe modifizieren. Scharfschussbogen. Modifizieren. Mana 30 und 8 Schaden. Ich kenn nur Schaden. 8 Prozent Schaden is halt aa net. Nemm ich lieber mit Feuer. Was hammer do? Tarnung, kann des sei? Tarnung braucht kein Mensch net. Nahkampfschutz. Des nemme mer. Was is mit derer? Ah, so. Okay. Fähigkeit müssen mer do nochmal schauen, des sammelt mer grad noch e bissel. Gehn mer mal geschwind in den Tagturm. Beziehungsweise, do kenne mer eh wieder noch net rei, gell? Weil, naja. Bin ja schon e bissel gespoilert worden. Dürfen mer erscht mal durchspielen. Deswegen speichert mer do kurz, mach e kurze Pause. Und dann machen mer weiter. Ja, des holt's noch geschwind mit. Weil jetzt müssen mer dann wahrscheinlich nochmal kämpfen. Soweit ich des noch im Kopf hab. Aber gut. Und dabei kann ich mein Headset noch anstecken. Ja, dann mach ich des schon mal und ich vergess's noch gar nimmer. Und wir sehen uns dann gleich. Starker Schneefall. Die Welt wird weiß. singen das Lagerfeuerlied. Oder was meint man do? Wahrscheinlich. Scheiß Kabel. Gut. Dad ich sagen, schauen mer mal weiter, oder? Zum Carja Fort. Und noch ein bissel Heilung einsammeln, weil das werden mer brauchen. Das brauche ich später noch. Ja, das brauch ich später noch. Warum da wohl so viel Heilung liegt, ich weiß es nicht. Das ist schon komisch. So viel Holz, als würde man das benötigen. Kampfgeräusche. Wurde das Carja-Fort angegriffen? Oh oh. Ein Verderber. Verderber. Was hat der wieder? Schwäche Feuer. Geh weg, Mädchen! Die Maschinen sind gefährlich! Aber nicht für mich. Heute leuchtet uns wahrhaft die Sonne. Die Sonne hatte wohl kaum was damit zu tun. Ja, vielleicht hat ja die Sonne doch was damit zu tun. Weiß ja nicht. Vielleicht, vielleicht auch nicht. Da haben wir Heilpflanzen, die braucht kein Mensch. Komm her! Ja, ich komme schon. Da, hallo. So. Öffnet ihr jetzt das Tor für mich? Dann mal los. Öffnet das Tor und informiert Hauptmann Balan. Wo willst du hin, Mädchen? Nach Westen! Nach Meridian! Öffnet das Tor! Der Weg der zerbrochenen Felsen ist mühsam, selbst zu den besten Zeiten. Sprich am besten mit Hauptmann Balan. Er kam aus Meridian vor kurzem erst. Er ist in der Festung, auf einem Balkon zur Linken in Richtung des Tals. Okay, danke. Wir sollten eigentlich dir danken für das Erledigen dieser Maschinen. Geh im Licht, Nora. Das ist gut, dass das Bei der Sonne, der Sieg ist unser! Ah, jetzt steh ich wieder ganz aus vorn. Dann war ich so weit genug gegangen mit der ganzen Gewichte. Die Stadt der Sonne. Stufe 21 erreicht. Begib dich nach Meridian. So, wir haben einen weiteren Fähigkeitenpunkt. Mir kann man kritischer Treffer plus, den nutze ich aktuell sehr häufig. Präzision. Kampfüberbrückung verlängert die Zeit, die eine Maschine überbrückt ist. Verdoppelt die Zeit. Was haben wir da? Da kriegen wir mehr Ressourcen. Da haben wir mehr Inventarplatz. Das war schon mal ganz gut. Zerschlagen, schnell laden. Ja, war aa net schlecht. Zielbalance, unauffällig, Ausweichtalent. Ausweichtalent is aa mol so e Gschicht, awwer ich glaab, dass mer erscht emol uff die Ressourcen gängen. Also uff die do. Do braucht mer noch, do braucht mer keen Fähigkeitenpunkt. Mir hammer so viel, das glangt. Das is gut, dann hammer das. Dann als nächstes gehn mer wahrscheinlich, was hammer jetzt gsagt? Ausweichtalent, do den Weg. Braucht mer sechs. Tagturm-Tor. Das is schun mol e Lagerfeuer, do kenne mer schun mol speichern. PS, Stream läuft gut, das ist toll. Was is denn das? Nichts als Kauf einfach das, was du brauchst. Mehr gibt es nicht im Banuk. Du sprachst von Schwierigkeiten in den Banuk-Ländern. War ich so laut? Meine Ohren leiden wohl langsam durch all die Langbeinkämpfe. Aber es ist wahr. Ich war gerade im Schnitt. Auf der Suche nach besseren Teilen und mehr Scherben. Und du hast dort nichts gekriegt. Nicht, wenn die Banuk ständig über neue Maschinen und sprechende Geister jammern. Da kauft keiner was. Eine Handelsroute ohne Handel ist nur eine Route. Was genau ist der Schnitt? Als die Carja im Krieg den Rand des Banuk-Landes verwüsteten, hinterließen sie den Schnitt. Also ein Schlachtfeld des Krieges. So wie das Tal vor dem Heil... Gut. Fortsetzen. Land. Ein Gebirgspass weit im Nordosten führt dich dorthin. Fremde können da hinein. Sehr zäh, so wie du. Erwarte bloß keine Begrüßung. Vor allem nicht jetzt. Es gibt neue Maschinen und Geister? Ehrlich gesagt weiß ich es nicht. Bei der Menge an Banuk-Beerdigungen sollte man sich eher davon fernhalten. Das liegt mir nicht so. Ah, wenn du in mein Alter kommst, dann räumst du auch lieber im Sonnenreich hinter Jägern auf. Ist wärmer dort. Handelsroute. Bleiben die Banuk nicht unter sich? Wir Oseram und die Banuk sind immerhin Nachbarn. Ein paar Gebirgspässe ändern das nicht. Ich habe ein paar Bekannte dort draußen, die sich immer noch durch das Eis graben, aber es läuft nicht gerade gut. Der ganze Aberglauben und die Maschinen machen es nicht besser. Neue Maschinen und Geister? Klingt spannend. Die Antwort habe ich erwartet. Aber ich habe dich gewarnt. Es gibt einen Pfad durch die nordöstlichen Berge. Er liegt hinter dem Grabhort. Leicht zu finden. Auf der anderen Seite ist sowas wie eine Stadt. Vielleicht entscheidest du dich dort noch um. Vielleicht. Vielleicht nicht. Danke für die Information. Die Oseram-Händler sollten... Erkunde den Schnitt. Es verbreiten sich Gerüchte über seltsame Ereignisse im Schnitt, im Banuk-Gebiet nördlich des Grabhorts. So weit sammer noch net. Rede mit Solai. Okay, das hätt mer vielleicht noch mache sollen. Ja, er hat mich gewarnt, awwer ich loss mich net warnen, das wisst's ja. Altes Waffenlager. Suche an Kriegerpfaden nach Traumweidenlager. Ja, okay. Muss mer mol schaue. Un do hammer e neie Quest. Keine Waren, sondern lebensnotwendige Dinge. Möchtest du heute gerne etwas kaufen? Mein Angebot wird dich überzeugen, versprochen. Hauptmann Balan, ich möchte etwas fragen. Erstens nach einer Nora-Frau, die hier vielleicht durchgekommen ist. Und zweitens nach dem Weg nach Meridian. Was erwartet mich auf dem Weg? Tja, hier war auf jeden Fall eine Nora. Das vergesse ich nicht. Es gab einen Vorfall. Und was dich auf dem Weg erwartet? Nichts Gutes. Immer mehr Maschinen. Und unsere Späher berichten von Verderbnis. So viel zur Eindämmung. Bleib auf den Straßen, die sind sicher. Doch am Tor hast du gezeigt, dass du keine Angst hast. Eine gute Eigenschaft. Ich könnte sie brauchen, wenn du noch mal in den Osten gehst. Es ist dreist von mir, dich um einen weiteren Gefallen zu bitten, doch ich biete dir Antworten dafür, wenn du was über das Sonnenreich wissen willst. Ist ein Oseram namens Olin hier gewesen? Zweimal. Als Teil der königlichen Delegation zu den Nora. Sie kamen auf dem Hin- und Rückweg hier durch. Sie berichteten von einem schweren Angriff auf dein Volk. Mein Beileid natürlich. Weißt du, wo Olin jetzt sein könnte? Nicht genau. Aber er war auf dem Weg nach Meridian, da bin ich sicher. Alle gehen nach Meridian. Okay. Was soll ich tun, Hauptmann? Ich schickte Trupps nach Osten, als wir von verdorbenen Maschinen hörten. Sie bestätigten meine Befürchtungen. Ich verschloss die Tore. Aber anscheinend sind noch ein paar meiner Männer da draußen. Walid, berichte ihr. Maschinen griffen bei einem verlassenen Nora-Dorf an, Sir. Lakir befahl den Rückzug. Und ich verlor die anderen. Hast du noch nie einen Nora gesehen, Soldat? Zeig etwas Respekt. Berichte ihr, nicht mir. Lakir sagt, man muss immer Meldung machen, und das wollte ich. Es war schrecklich für mich, sie zurückzulassen. Jetzt, wo die Tore wieder offen sind, kann sie jemand suchen gehen. Kannst du keine Soldaten zur Suche ausschicken? Was ist mit Walid hier? Die meisten Nora wollen keine Carja-Soldaten sehen. Es gilt als Risiko, Truppen zu eurem heiligen Land zu schicken. Ich würde das gerne vermeiden. Aber du kannst ohne Probleme dahin. Bitte, Zakir. Was war das, Soldat? Gar nichts, Sir. Ja, ich werde versuchen, deine Männer zu finden. Ich wäre dankbar, aber nicht so dankbar wie Walid. Hörst du, Trottel? Du bist vom Haken. In fremden Landen. Untersuche das verlassene Dorf. Karte. Wo war das? Kann ich da filtern? Da kann ich filtern. Maschinen. Händler. Neu inaktiv. Na gut, was tust du jetzt da weg? Die Rache einer Tochter. Das Waffenlager, Schmach und Schmerz. Also verdorbene Zone. Jagen für die Loge. Die Loge. Da is Banuk-Ding. Da kemmer aber noch net hin, da hammer zu schwach. Da is das Ahnatal Treffjagdgebiet. Da is in fremden Landen. Da, wo die verdorbene Zone war. Kann man sogar hinreisen, aber das müssen wir noch nicht tun. Da is ein Händler und e Kisti. Mein Angebot wird dich überzeugen, versprochen. Ich schau mal dabei. Verkaufsbeliebtheit. Karte ist riesig, ja. Mehrere verkaufen. Kann ich da? Zum Verkauf, zum Verkauf, zum Verkauf. Kann man alles verkaufen. Markierte Objekte verkaufen. Na, da schau her. Modifikationen. Da hammer 48 von 70. Tarnung. Na, Abriss. Na ja, gut. Könnt mer's einfach einmal verkaufen, kemmer so weiter und so viel bringen sie jetzt auch wieder nicht, dass es sich rentieren tät. So, was kriegen wir denn da? Ein Schattenjägerbogen. Mit verstärkte Pfeile. Den kann man uns sogar leisten. Ich glaub, das tun wir. Ausrüsten. Da her. Stolperfalle nicht. Scharfschussbogen. Was is jetzt das wieder noch gewesen? Weiß ich grad nicht. Schleuder auch nicht. Das lassen wir mal. Was haben wir da? Eisschutz, Funkenschutz. Da braucht man Langbein. Das Spiel is wirklich top. Ich hab's auf PlayStation 4, bevor ich YouTube, Twitch angefangen hab, gespielt. Auf 100 Prozent ohne DLC, weil da war's DLC noch nicht heraus und ich war eigentlich so gefesselt, obwohl ich das Spiel nicht kennt hab und ich 2 Monate nachher erst angefangen hab, bevor es heraus war. Ich hab mich dann irgendwie von irgendjemandem catchen lassen. Und haben es dann selber gekauft. Und seitdem liebe ich diese Serie. Und ich freu mich schon so auf den zweiten Teil. Ich kann's eigentlich kaum mehr erwarten. Deswegen hab ich jetzt gesagt, jetzt spiel ich noch einmal ein wenig den ersten Teil, weil, dass wir wieder ein bissel reinkommen und so weiter. Und wenn dann der zweite Teil heraus ist, werden wir den natürlich, soweit meine Zeit reicht, spielen bis zum Umfallen. So, das lassen wir einmal. Schatzkiste. Gratis Probekiste, die nehmen wir natürlich mit. Modifikationskiste brauchen wir nicht. Karte brauchen wir auch nicht. Dann lassen wir das einmal. Sieh dir mal diese Ware. Tutorial. Ah, den kann man auch noch machen. Da war ja was. Aber ich sag mal, wenn man das Spiel dann auf Ding macht, auf 100 Prozent, da braucht man schon ein wenig Zeit. Also das dauert schon. Aber es wird halt auch nicht so schnell langweilig, das muss man halt auch dazu sagen. Munition, gehärteter Pfeil. Herstellen, Waffe modifizieren. Nicht nur du. Also ich kann's eigentlich nimmer erwarten. Ich hab zwar noch nicht viel gesehen, weil ich mich irgendwo nicht ganz spoilern lassen möcht. Feuer und Schaden. Und den Rest machen wir Abriss oder Schaden? Ich glaub, Schaden war besser. Aber Schaden hab ich halt fast nix. Genau, Verderbnis und Abriss. Feuer und Schaden. Ja, dann nehmen wir das nochmal. Ist so wie was anderes. Also ich kann's kaum mehr erwarten, bis das Forbidden West rauskommt. Muss ich ganz ehrlich sagen. Aber ich lass mich noch nicht spoilern von der ganzen Story und so weiter, falls auch vorher was kommen sollte. Nö. Ich hab mir sogar jetzt vor kurzem Collector's Edition bestellt. Also, da bin ich auch gespannt. Gibt's hoffentlich, falls bei Zeiten kommt, Unboxing im Stream. Ich hab vor einer Woche Collector's Edition bestellt und da ich en digitaler Code nicht mag, hab ich mir das Spiel nochmal extra bestellt. Also ich hab zweimal bestellt, ja. Ich habe nur die besten Waren. Ich bin schon gespannt auf den Elefanten von der Collector's Edition. Der soll ja angeblich riesig sein, so 30 auf 40 Zentimeter. Das ist nicht ohne. Sieh dich doch mal um. Ich mache dir einen guten Preis. So. Da hinten war noch das Lager. Das Banditenlager und da war noch eine Nebenmission. Ich glaub aber, sollte man das machen? Da unten war Brutstätte, Langhals und so weiter und so fort. Ah, egal. Gehärteter Pfeil. Endlich ist er da. Ist sehr schwierig zum Ausrüsten, aber das ist egal. Bessere Waren findest du nirgendwo. Was haben wir da? Oh. Kauf einfach das, was du brauchst. Eine Notiz, die Störung. Wir alle haben im großen Zusammenhang der Dinge unseren Platz. Boah, die haben mich so geflasht. Das erste Mal, wie ich's gesehen hab. Die waren geil. Ich find aber auch die, ich weiß jetzt nicht mehr, was das genau war, aber das Grasmonster, das riesige. Also das find ich auch geil. Also ich glaub, dass schon allein von die neuen Maschinen wert ist, dass man's anschmeißt, das Spiel. Und von der Story her, da weiß ich eigentlich noch fast gar nichts. Ich weiß nur, dass, ich glaub, dass das Silent war, soweit ich's noch im Kopf hab. Der, wo in Hades gestohlen hat, und die haben natürlich Blödsinn im Kopf. Und mehr weiß ich natürlich nicht. Wir gehen mal in den verbotenen Westen. Da bin ich schon gespannt, wie sie das Ganze dann wieder aufgebaut haben von der Story. Was zur Hölle? Okay. Schwarzer Rauch, rote Lumpen. Mehr Banditen wie die in Teufelsdurst. Richtig. Wie machen mer jetzt? So, do hammer e paar. Oh, Banditen-Barbar. Kann mer net vorstellen, dass des alle waren. So, versuchen mer's einmal so lang wie's geht leise. Dann schauen mer weiter. Schnee. Ein Alarm. Damit könnten noch viel mehr angelockt werden. Scheiße. Wo is der Alarm? Was haben sie mit den Gefangenen vor? Bestimmt nichts Gutes. Hierher! Du siehst sie, sie sehen dich nicht. Auf, sie sind über uns! Neu formieren! Neu formieren! Die Sonne wird deine Rippen scheinen. Inwiefern meinst du das? Ich krieg dich. Wow! Ha! Man kann bei zwei Teil tauschen. Einfach, ich versteh's grad net ganz. So, noch kurz. Absolut kein Platz dafür. Absolut kein Platz dafür. Das is schade. Danke, Badu. Net gemeent, dass es so gut klappt. Aber anscheinend war's ja locker easy. Gut. Dann Händler brauchen mer eigentlich net. Gehn mer do oben. Nehmen uns do noch e paar Pfeile her und wechseln mal wieder auf den gehärteten Pfeil. 864 Holz, das is jetzt eh net weng. Kann man da Schnellreise nach unten machen? Befürchte nein. Tät ich aber gern. Oder für den Weg oben. Ach du Scheiße. Net obifalle. Das war ganz schlecht. Also irgendwas is da. Hallo. Das wird einfach. Ich könnte hier drüben wirklich Hilfe gebrauchen. Ein bisschen Hilfe, bitte! Hilfe! Das könnte mein Ende sein! Müssen die Maschinen auf Hauptmann Balans Patrouille getroffen sein. Ja, des waren doch nur zwo Wächter. Leit. Vielen Dank. Wegen dir bin ich noch am Leben. Oh mei, wegen mir. Ja, tät ich gern. Kaffee nehm ich immer. Ah ja, darf ich mit dir reden? Ah, tauchen. Mei, oh mei. Wer lesen kann, ist klar im Vorteil. Des hab ich aa schon gesehen. Des war eigentlich, glaub ich, sogar im ersten Trailer schon dabei. Dass man tauchen kann. Ich darf mal gern die Story da aktivieren. Untersuche das verlassene Dorf. Einer der Carjas. Die anderen haben sich zurückgezogen. Aber wohin? Folge den Spuren. Spur markieren? Wo is denn die Spur da? Aufs Tauchen frei ich mich aa schon. Und es soll ja irgendwie e Inselwelt sein, die wo überschwemmt worden is. Noch entging wenigstens ein schneller Tod. Dem her is eigentlich logisch, dass man tauchen sollte. Aber wie gesagt, Teil 2, glaub ich, bietet so viel neue Sachen. Und es gibt da mehr Skill Trees. Das kann nicht der Helm des anderen Carja sein. Und da sind sie ja jetzt fast seinen Kopf verloren und ist drei. Weggerannt. Und ich glaub, da gibt's fünf. Man kann nimmer alles so spammen wie im ersten Teil. Folge den Spuren. Spur markieren. Ach, Dromi. Na, sagt das doch einer. Mal schauen. Man kann's nicht sagen. Überall Blut. Hier hat eine Maschine etwas ins Wasser gezerrt. Vielleicht hat er es zur Insel geschafft. Ich glaub, das war Dings, die da. Na, Schnappmaul. Mei, jetzt spielen wir erst einmal den zweiten Teil und dann schauen wir, wie es weitergeht, ob noch mal einer kommt oder nicht. Ich hab ja eigentlich gemeint, nach dem ersten war schon Schluss, weil Story ist abgeschlossen. Gut, mit dem Hades ist natürlich dann, haben sie sich so ein Ding offen lassen, dass es noch weitergehen kann. Von dem her Au. Ah, sag einmal. Wow. Okay. Wow, wo kommt denn der noch her? So, jetzt bist du fällig. Puh. Vier Stück an der Zahl. Not bad. Das waren doch vier. Hier, da liegt noch einer. Jetzt hab ich kurz gewartet. Hey, das ist aber voll Zeug. Schnee und Nebel, weiß wie Knochen. Etwas düsterer Vergleich. Das ist von die Maschine runnergehauen. Katze. Das ist noch Heilkraut. So, schauen wir noch mal. Überall Blut. Spur markieren. Sie sind nicht ins Dorf. Also. Oh, aktuell eigentlich schon. Puh. Welches Spiel? Ich glaub, momentan wisst ich sonst keins. Außer Forbidden West. Aber ich glaub, da bin ich sowieso eine Zeit wieder beschäftigt. Das dauert eh. Also da brauch ich mir keine Sorgen nicht machen, dass das so schnell dann vorbei war. Aber ansonsten. Bei der Sonne, Was ist das? Bei der Sonne. Wisst ihr das nicht? Erfülle mich mit Wonne. Hallo! Ich dachte nicht, dass man mich findet. Und schon gar nicht eine Nora. Und ich dachte nicht, einen halbnackten Carja zu finden, der Trinklieder singt. Bitte entschuldige mein Verhalten. Ich dachte, ich wär tot. Dann komm. Dein Hauptmann will, dass ich dich zum Tagturm bringe. Ich weigere mich, von einer Nora geführt zu werden, wie ein Gefangener. Ja, dann geh halt drauf. Dann geh doch allein. Warte. Ich hatte einen Kampf mit einem Schnappmaul. Er hat meine Rüstung und meinen Bogen verschlungen. Der Dieb ist noch da, im Wasser. Hab ich ja. Das erklärt den Bogen bei seinem Kadaver. Du hast es besiegt? Allein? Sehr klar. Stell dir vor. Willst du den Bogen oder nicht? Danke. Ich wollte nicht in der Fremde sterben, wie meine Männer. Die Sonne sei mit ihnen. Auftrag abgeschlossen. Banditenlager haben wir auch erledigt. Jagdgebiete haben wir eins, glaub ich, fertig. Genau, das andere nicht. Da brauchen wir Sprengdraht. Haben wir noch nicht. Aufträge, Zuflucht. Finde den vermissten Krieger in Teufelsdurst. Okay. Und die Sachen da noch. Aber die werren ma wahrscheinlich jetzt so schnell net machen. Notizbuch, Datenpunkt. Oder wieder noch. Also. Okay. Dann kann ma uns zwar schnell reisen und kann ma die Rache einer Tochter noch machen mit der Solai. Teufelsdurst, das is Teufelsleid. Wo is denn Teufelsdurst? Teufelsdurst? Wo is denn Teufelsdurst? Karte anzeigen. Ah, da. Finde die vermissten Krieger. Ich dät sagen, mir gehen jetzt die Richtung und dann gehen ma wieder Richtung Hauptquest. Das war da. Gran Turismo 7 schaut net schlecht aus. Ich muss zugeben, ich war noch nie ein riesen Gran Turismo Fan. Bis jetzt. Also ich bin mehr so dann, wenn's in Rennspielrichtung geht, auf Need for Speed. Momentan ja Forza Horizon. Forza Horizon hat mich voll gekriegt jetzt mit dem fünften Teil. Im vierten Teil hat's begonnen, wie mir aufgenommen haben zu zweit, da, ja, da is angegangen, so wöchentlich, aber so drei Rennen fahren und mittlerweile sind wir so bei dem Punkt, wöchentlich die komplette Serie zu machen. Und wie gesagt, Gran Turismo, ich muss auch ganz ehrlich sagen, ich hab bis jetzt noch gar nichts davon mitgekriegt. Hat mich auch bis jetzt net wirklich interessiert. Ich krieg eigentlich so an sich von den Spielen von Haus aus net so viel mit. Muss ich auch ganz ehrlich zugeben. Ich krieg's natürlich von Horizon mit, weil da schau ich noch. Aber ansonsten, wo's so rauskommt, bin jetzt ich net so der Profi. Wenn Sachen kommen, die wo mich interessieren, dann weiß ich das. Wie beispielsweise Formel 1, das weiß ich immer. Das is eigentlich so ein Rennspiel, das wo's mich oft verfolgt, aber ja, mal überlegen, ob ich mir's überhaupt noch kaufen sollt. Wenn ich schau, wie die Bewertungen sind, einfach so kaufen werd ich mir's wahrscheinlich nimmer. Is halt jetzt eh jahrelang da und jahrelang bin ich enttäuscht worden. Irgendwo, irgendwo auch net. Es is schwierig. Das wird meinen Magen etwas beruhigen. Ich hab halt gehofft, dass es ein bissel besser wird. War jetzt net ganz der Fall, aber anständige Spiele. Und Gran Turismo hab ich bis jetzt, glaub ich, noch nie gespielt. Glaub ich. Also ich möcht jetzt net lügen, aber ich glaub, dass ich das noch nie gespielt hab. Mit Kaufen, Tränke. So. Deckungstrank braucht ma net. Munition, Schnellreisepaket, bevor ma. 16 Stück haben wir im Besitz. Dann, wenn das so is, wenn wir 16 Stück haben, von die Schnellreisesachen, dann gehen wir da her. Aloy? Ach so. Dann machen wir geschwind die Quest. Und suchen wir die verborgenen Krieger. Jetzt hab ich ja endlich mein Carja-Jägerbogen. Mein Schattenjägerbogen, so heißt er ja. Da hab ich schon lang drauf gewartet mit den gehärteten Pfeile. Nee. Also, zu Halloween haben wir zu zweit ein Horrorspiel gespielt. Was heißt Horrorspiel? Ja, es geht in die Richtung. Until Dawn, aber das war's dann schon. Also ich bin da. Hier gab's einen Kampf. Aber wer hat gewonnen? Als großer Hosenscheißer, kann man sagen. Kriegerpfeile in diesen Maschinen. Das gab sicher eine Massenflucht. Die Maschinenspuren führen in die Ruinen. Ebenso wie Menschenspuren. Zuflucht. Folge den Spuren. Spuren markieren und los geht's. Halt. Wollte laufen. Ah, das war gute Feuerpflanze. Mit Heilung. Die Mörder sind hier. Ich sollte das schnell zu Ende bringen. Ach, was tu ich denn? Einmal. Verderbnisschutz. Manuel und Horrorspiele. Ja, da. Nicht schon wieder. Bin ich leider net gemacht dafür. Da liegst du gut. So, kritischer Treffer. Zwo Sägezähne erlegt ohne Schaden. Hättst du kein Problem damit, wenn ich Horrorspiele net spielen kann? Was los is? Erkunde die Ruine. Du bist die Kriegerin, die ausgestoßen war. Was machst du hier? Euer Freund Dan bat mich, euch zu suchen. Was macht ihr da oben? Der Sägezahn riss uns die Bündel ab. Mir. Uns. Ohne Waffen war das hier unsere beste Option. Vielen Dank, dass du ihn erledigt hast. Jetzt können wir nach Hause. Eins noch. Du verrätst doch nicht, dass du uns gesehen hast. Habe ich ja nicht. Zumindest dein Freund nicht. Soll ich dir runterhelfen? Wir gehen allein zurück. Versteh das nicht falsch, aber wenn wir mit dir gesehen werden, kommen sie uns noch auf die Schliche. Okay. Kehre zu Dan zurück. Wo is denn der Dan? Ah, da. Das passt, da können wir dann die andere Aufgabe auch noch machen. Perfekt. Ah, Träumchen. Ich glaub, da is kein Träumchen, ne? Ich sterb vielleicht, aber naja. Is egal. Mutterkrone. Gehen wir mal die. Ah, da mal schnell speichern. Dann geben wir geschwind die Aufgabe ab. Neugierde ist für Träumer, nicht für Krieger. Ich fand deine Freunde, du weißt schon wo. Sie kommen bald zurück. Oh, danke. Danke, danke, danke. Was für eine Erleichterung. Du verrätst es doch niemandem, oder? Na, na. Ganz ruhig. Die Stammmütter singen die Hymne der Buße. Ich denke, ihr seid sicher. Das stimmt. Die Hymne ist Sühne für uns alle. Danke. Das habe ich nicht gemeint, aber gut. Es ist für uns nicht greifbar. Cyberpunk hab ich net gespielt. Hab ich ehrlich gesagt net gespielt. Gefällt dir was davon? Natürlich. Natürlich gefällt mir was davon. Zum Verkauf, zum Verkauf. Pflanzentechnisch. Dann müssen wir auch verkaufen. Lohe könnten wir uns auch noch. Läuferlinse weg. Wächterlinse. Plünderer, Graser, Breitkopf, Stürmer, Sägezahn. Leuchtendes Geflecht. Kristallgeflecht hammer wahrscheinlich noch net. Na gut, markierte Objekte verkaufen. Sehr schön. Waffen verkauf ich übrigens net, weil wieso sollt ich diese Waffen verkaufen? Halt, verkehrt. Schatzkiste, Inventar. Und oan Fähigkeitenpunkt hammer. Nächstes Mal folge ich den Regeln der Stammmutter. Hier draußen beißt der Schnee ganz schön. Die Rache einer Tochter. Oh, keine Sorge, das merkt man sofort. Da is. Bist du's, Solai? Jan sagte, deine Nichte wäre hier gewesen. Nakoa. Dazu habe ich nichts zu sagen. Bitte, ich möchte nur helfen. Ich bin Sucherin und will nach Norden. Jan bat mich, sie zu suchen. Was du mir sagst, bleibt unter uns. Ich gab ihr Proviant für die Reise nach Norden. Sie wollte zum Tagturm auf der Suche nach Zaeed. Ich konnte sie nicht aufhalten. Was weißt du über Zaeed? Er ist tollwütig, ein Mörder. Der schlimmste der Roten Räuber. Er tötete meinen Bruder und Nakoa sah alles mit an. Ich bat sie zwar nicht zu gehen, doch ein Teil von mir wollte es. Ich will seinen Tod ebenso sehr wie sie. Du weißt nicht, wie das ist. Er Doch. verstümmelte meinen Bruder. Und doch bewegt er sich frei unter den Carja? Ich verstehe. Besser, als du glaubst. Ich suche Nakoa, wenn ich zum Tagturm komme. Sie kann nicht zurückkommen. Die Stammmütter erlauben es nicht. Aber ich wäre dir dankbar, wenn du sie finden und ihr helfen würdest. Und bitte, behandle die Sache vertraulich. Werde ich. Versprochen. Damit die Verteidigung hält. Kriegsherrin Sona, du verstärkst Mutterkrone? Wenn die Nora noch einem Angriff des Metallteufels trotzen wollen, muss unsere Abwehr stark sein. Doch das betrifft dich nicht. Du unterstehst mir nicht. Du kannst trotzdem fragen, Kriegsherrin. Also gut. Wir brauchen Lanzenhörner. Sie besitzen Kühlsaft. Und Arreo-Linsen sind vielseitig nutzbar. Ich hab jetzt Kühlsaft. Gut. Unser Eis und Feuer wird die Maschinen abwehren. Fehlt uns nur noch eine Lanzenhornlinse. Das ist ein Jagdgrund westlich von hier. Jetzt brauchen die Wachtürme noch Signalpfeile. Bring die hier zu Orns Turm im Süden. Wenn du so nett wärst. Ja, natürlich doch. Sammle eine Lanzenhornlinse, bringen die Signalpfeile zu Orn. Ja, komm, das mache mer noch geschwind. Babalabab. Sammle Lanzenhornteile. Lanzenhornteile. Gib mir bitte die Markierung wieder, danke. Wo ist das andere? Ah, da herunter. Ja, das geht sich ja ganz gut aus. Soll ich da? Ja. Dann sammle mer ein paar Lanzenhörner und eine Linse und dann bringen mer das nach unten und dann passt es. Für FIFA ist der gute Mann du da. Also mit dem, wo ich YouTube mach. Der spielt FIFA. Ich net. Tagturm. Ich möchte da hin. Okay. Fußball gibt mir nix so. Ich bin mehr so im Formel 1 drin. Motorsport. Daraus werde ich später einen Trank brauen. Achso, ich bin heilungstechnisch schon voll. Okay. Natürlich ist da ein Sägezahn. Oh, Feuerspule. Sägezahnlinse. Wollt eigentlich e Lanzenhornlinse. Was für ein Fund. Aua! Jetzt gib mir wieder so e Linsen. Das sollte hilfreich sein. Gibt's ja net, ha? Is egal, mir bringen des trotzdem hin. Uncharted hab ich alle drei durch, en vierten zu drei Viertel und dann hab ich irgendwie abbrochen. Is aber aa irgendwann nochmal auf meiner Wunschliste, falls ich mal so e Sommerloch oder irgendwie so was Ähnliches hab, wird des dann im Stream von Teil 1 bis Teil 4 gespielt. Uncharted liebe ich. Des is einmal so e Projekt, des weiß ich noch net, wann kommt. Aber es läuft ja net davon, da kommt ja sowieso nix Neues mehr. Von dem her is es egal. Aber ja, des definitiv. Das wird mir unterwegs sicher weiterhelfen. So, jetzt soll ich die da uffiekraxeln, oder? Uncharted 5? Glaub ich net. Kann ich mir fast net vorstellen. Des is schon zu lang her. Der schnellste Weg nach unten. Schnellste Weg nach unten ist gefährlich. Sag ich doch. Ich glaub, dass die keinen vierten Teil nimmer bringen. Keinen fünften Teil, ich weiß nimmer, ich glaub, ich hab vierten Teil gesagt. Keinen fünften Teil wird's da net geben. Bin natürlich Gerüchte. Obwohl natürlich Gerüchte sagen, dass er so kommen kann. Ich weiß net. Ich dät mich freuen, wenn ein fünfter kommt. Ich glaub's nur irgendwo net. Ich hab mich damit abgefunden, dass keiner kommt. Deswegen möcht ich irgendwann nochmal alle vier Teile von Anfang an durchspielen. Im ersten anfangen, zweiter, dritter, danke. Durch bis zum vierten, bis zum Schluss. Quasi die ganze Nathan Drake. Du bist Orn? Bist du nicht sehr jung für einen Wächter? Quadrologie oder wie auch immer das heißt. Musst du gerade sagen. Stimmt. Die Kriegsherrin schickt dir diese Feuerpfeile. Sende ein Signal, sobald du etwas Verdächtiges siehst, okay? Ich weiß, ich weiß, ich bin jung, nicht blöd. Falls sie zurückkommen. Aber pass auf. Abwärts ist der beste Teil. Weil irgendwie wird mir ganz schön warm, ne? So. Steige zum Wachturm hinauf. Reißen wir halt nochmal hin. Ach, dass ich überall so laufen mag. Das kommt vom Landi. Was auch immer unser Stamm durchmachen musste, Mutterkrone muss standhalten. Hat jetzt gar keine Linse nicht gebraucht, oder hab ich schon eine Linse gehabt? Kann das? Ein paar hab ich ja schon vernichtet oder so. Lang die beste Spiel. Definitiv. Metal Gear Solid hab ich im dritten Teil gespielt, aber da war ich noch, ich nenn's jetzt mal jung und dumm. Ich hab deine Lanzenhornlinse. Da hab ich nicht Ich mache mir daraus selbst eine Waffe. Kein Krieger sollte dieses Handwerk vergessen. Und du hast die Signalpfeile zu Orn gebracht? Ja, ich hoffe aber, dass er sie nie benutzen muss. Hoffe ich auch. Ein schlechter Kriegsherr, den es nach Krieg gelüstet. Vorerst möchte ich nur, dass unsere Krieger bereit sind. Vielen Dank für deine Hilfe. Ja, bitte, gerne, gerne. Ich möcht net reden, ich möcht das da plündern. Waschbärhaut. Das brauche ich später noch. Spielkiste. Okay. Quest. Die Rache einer Tochter. Begib dich zum Tagturm. Die sind noch die anderen Sachen. Dann gibt's nur noch Hauptquest. Die machen wir jetzt da. Dann werden wir geschwind zum Tagturm fahren. Horizon als Film kann ich mir irgendwie nicht ganz vorstellen. Wüsst ich jetzt nicht wie. Vielleicht, ja. Kann ich nicht sagen. Ist ja wie mit dem Uncharted-Film. Wer das Kommando hat, weiß vielleicht, ob Nakoa hier war. Uncharted war's oder Last of Us? Ich weiß jetzt grad nicht. Weiß ich jetzt nicht, ob das wirklich so gut ist. Aber das wird sich zeigen. Um Gottes Willen, ich möcht jetzt da niemanden schlecht reden oder was auch immer. Also. Die Oseram-Händler sollte man im Auge behalten. Sie hauen einen übers Ohr, wo sie nur können. Quest. Was? Finde den Hauptmann des Außenpostens. Sei auf der Hut. Zaeed. Wissen tut mer's nie, ne? Seid ihr zuständig? Nein, das ist Hauptmann Balan. Ich bin sein Stellvertreter, Präfekt Zaeed. Moment, ihr seid Zaeed? Ah, du hast von mir gehört. Ich kann dich beruhigen. In deinem Stamm kursieren ja wohl wilde Gerüchte über mich. Aber die Nora verwechseln mich mit jemandem. Ich weiß nicht, wo der Fehler liegt, aber der Nebel des Krieges stiftet oft Verwirrung. Leider wollen einige diesen Fehler nicht einsehen. So war es auch bei der letzten Nora, die hier vorbeikam. Die letzte Nora, die hier vorbeikam. Ihr meint Nakoa? Heißt sie so? Na ja, es war eine unglückliche Situation. Sie griff mich am helllichten Tag an. Hätte einer meiner Männer sie nicht bemerkt, wäre es übel für mich ausgegangen. Aber wir konnten sie rechtzeitig überwältigen. Was habt ihr mit ihr gemacht? Gehen lassen natürlich. Sie dachte offensichtlich, ich sei für unsägliche Dinge verantwortlich. In gewissem Sinne war ihre Tat also gerechtfertigt. Ich erklärte ihr ihren Irrtum und schickte sie dann weiter. Leider hat sie mir offenbar nicht geglaubt. Wo ist Nakoa jetzt? Das weiß ich nicht genau. Als sie ging, tobte sie, sie würde mich irgendwie zu Fall bringen. Allerdings hat die Garnison vom Einsamen Fels berichtet, eine junge Frau sei von Banditen entführt worden. Vielleicht war sie's. Sie waren ausgesprochen hilfsbereit, Präfekt Zaeed. Keine Ursache. Ja. Der Sonnenkönig möchte sich mit deinem Volk versöhnen. Und ich bin sein demütiger Diener. Ich werde dem am Einsamen Fels auf den Grund gehen. Verlasst euch drauf. Ja, tu das. Und falls es unseren Männern an Hilfsbereitschaft mangelt, bitte, lass es mich wissen. Ich musste heute die Schicht meines Ich kann ihm nicht trauen. Nicht nach Jans Erzählungen, aber diese Garnison ist meine einzige Spur. So sicher wie die Sonne. Genau so is es. Deswegen schauen mer mal, wo is des? Oh Gott. Ja, des dauert noch e bissel, bis mer do hikommen. Jetzt gehn mer erscht emol Richtung Meridian. Es dauert sowieso aa noch, bis dass mer do ankommen, von dem her schauen mer noch mal. Die Welt außerhalb des Heiligen Lands. Ich muss Olin finden und alles erfahren, was er weiß. Wer die Mörder waren. Wie sie mich durch seinen Fokus sahen. Wer die Frau ist, die aussieht wie ich. Warum sie mich töten wollen. Olins Spur führt nach Meridian. Wenn ich ihn kriege, wird er reden. Und für die Kann mer natürlich den schnellsten Weg gehen, aber ich glaub, mir gehen zum Langhals. Bezahlen, die er vernichtet hat. So wollen wir tun. Gehn mer den Kriegerpfad. Oh Gott. Was? Beginne die Jagdprüfung. Binde den Trampler mit Hilfe des Seilbinders fest. Auf Zero Dawn Spielzeit. Kommt drauf an, ob's 100 Prozent machst oder net. Sei vor den Grauhabichten bei den Wächterkadavern. Okay, des Gebiet müssen mer noch später machen. Dann hätt mer Panzerwanderer. Ganz schön hart. Aber das kenne ich ja. Hart und lang. Hui, drei Wächter. Na, du schau her. Ohne Munition. Au, au, au. 25 Stunden nur für die Story, glaub ich, geht die. Na, komm. Nummer 1. So, jetzt tricksen mer die aus. Au! Ah, sag emol. So, erledigt. Puh. Oh Gott, da hinten ein Trampler. So, schauen wir mal in die Kisten. Verderbnisspule. Metallscherben. Metallbrand. Und Panzerwanderer-Linse. Sehr schön. Heilen wir uns mal geschwind voll. Können wir nämlich auch wieder Heilung aufnehmen. Da haben wir noch mehr Panzerwanderer. Wie beruhigend. Und wie viel Schwäche. Schnell nachsetzen. Kritischer Treffer. Okay. Au, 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 au. Das gibt's doch nicht. Mein Gott. So, wieder alles auf Null. Die Welt außerhalb des Heiligen Lands. Ich muss Olin finden und alles erfahren, was er weiß. Wer die Mörder So. Das heißt, wir gehen mal wieder da oben. Wie sie mich durch seinen Fokus sahen. Wer die Frau ist, die aussieht wie ich. Warum sie mich töten wollen. Olins Spur führt nach Meridian. Wenn ich ihn kriege, wird er reden. Und für die Leben bezahlen, die er vernichtet hat. So is es. Hätt net gemacht, dass mir die Panzerwanderer so zerstören können. Das is ja Wahnsinn. Aber die hätten ein paar scheene Sachen dabei, das is halt das Ganze. So viel zum Thema Sicherheit. Vielleicht noch ein bisschen zu schlecht ausgerüstet. Ja, machen sie das so. Was, Speerknochen. Was haben wir denn da? Ein Wächter. Wächterherz. Nehmen wir mit. Schockwurzel braucht man grad aktuell net. So, da haben wir wieder unsere zwei Panzerwanderer, unsere drei Panzerwanderer. Schwer. Spiel das Ganze auf schwer. Bringen wir es hinter uns. So, das Gleiche machen wir dann nochmal. gibt's doch net, ha. Zwo Schläg un weg bin ich. Das darf wohl net wahr sei. Ah, ich muss jetzt mal unbedingt auf Toilettchen. Un dann komm ich gleich wieder. Schön, dich zu sehen. Frag mich lieber nicht, wo du hin sollst, wenn du dich verirrst. Ich bin Wache, kein Stadtschreier. Du solltest lieber keinen Ärger machen. Geh weiter. Du solltest hier nicht herumlungern. Wir alle haben den großen Zusammenhang der Dinge unseren Platz. Die Nora sind immer unter sich geblieben. Ich kann mir nicht vorstellen, dass sie ihre Meinung jetzt nach all dem ändern. Ich sollte dort draußen Maschinen jagen, nicht hier rumlaufen. Hauptmann Ersa dachte, sie sei unverletzlich, aber diese verdammten Schattenkapi haben sie erwischt. Falls Maschinen oder Banditen an mir vorbei wollen, müssen sie kämpfen. Merkt euch meine Worte. Ich hasse dieses Wetter. Die Oseram-Händler sollte man im Auge behalten. Sie hauen einen übers Ohr, wo sie nur können. Wenn du in den Gebieten südlich von hier herumstreifst, dann bete zur Sonne, dass du nie den Donnerkiefer Rotschopf triffst. Als Kind hätte ich mir das niemals träumen lassen. Aber das ist anständige Arbeit, das Bewachen der Stadt. Du siehst gut aus. Immer weiter so, mein Freund. Ich musste heute die Schicht meines Bruders übernehmen. Er macht sich in dieser adligen Hof, so sicher wie die Sonne aufgeht. Immer konzentriert, immer wachsam. Das ist meine Meinung. Ein Händler hat neulich von den Gerätschaften berichtet, die er letztes Mal in Anrecht gesehen hat. Von einigen hatte ich noch nie gehört. Ist es eine Überraschung, dass die Maschinen durchgedreht sind? Der verrückte Sonnenkönig hat das Gleichgewicht. Warum lässt der Sonnenkönig das zu? Er sollte seinen Bruder Itamen umbringen wie seinen Vater. Dann wäre die Sache erledigt. Sei gegrüßt, Fremde. Ich habe letzte Nacht zwei wegen Ordnungswidrigkeiten festgenommen. Du willst gar nicht wissen, was sie getan haben. Ich weiß nicht, was es mit den Waffen wohl auf sich hat. Das Sonnenreich wächst und gedeiht. Sonnenfall wird ein Stück davon abhaben wollen. Ich habe letzte Nacht zwei wegen Ordnungswidrigkeiten festgenommen. Du willst gar nicht wissen, was sie getan haben. Ich war unter dem alten König Wache. Diese Tage sind längst vorbei. Konntest du erkennen, wie sie aussehen? Die Verderbnis ist wie eine Krankheit. Ansteckend. Ein Oseram-Mädchen hat sich neulich bei der Stadtwache beworben. Erstaunlich. Nein, ich bin wach. Und wachsam. Verdammt. Ein schrecklicher Donnerkiefer namens Hochsturm durchstreift den Süden und niemand kann ihn besiegen. Meridian. Ich kann mir nicht vorstellen, woanders zu leben. Kümmer dich um deinen eigenen Kram, Fremdling. Als Kind hätte ich mir das niemals träumen lassen. Aber es ist anständige Arbeit. Ich kann dir nicht helfen. Meine Aufgabe ist es, Wache zu halten. Ich mische mich in politische Dinge nicht ein. Mir tut es leid, was die Nora zu gestoßen ist. Das geht uns schließlich auch nichts an, oder? Wir haben schon genug Sorgen. Die Oseram haben im Norden nur Schrott gefunden. Die Alten haben sicher viel zurückgelassen. Erledige deine Angelegenheiten und verschwinde, Fremde. Ich dät sagen, mir probieren es nochmal. Immer konzentriert, immer wachsam. Das ist meine Meinung. Mal schauen, vielleicht kriegen mir jetzt wieder, jetzt hätt ma lilas Ding gekriegt, wahrscheinlich e Spule. Gestorben. Die Welt außerhalb des Heiligen Lands. Ich muss Olin finden und alles erfahren, was er weiß. Vielleicht sollt ich mir da unten einmal ein Lagerfeuer suchen. Wie sie mich durch seinen Fokus sahen. Wer die Frau ist, die aussieht wie ich. Warum sie mich töten wollen. Olins Spur führt nach Meridian. Wenn ich ihn kriege, wird er reden. Und für die Leben bezahlen, die er vernichtet hat. So. Und da unten müsst ein Lagerfeuer sein. Ich kannt da so aa gehen, aber ich hab Angst vor dem Sturmvogel. Deswegen mag ich noch nicht gehen. So, da unten sind die anderen Panzerwanderer. Ich glaub, die schnappen uns jetzt auf zuerst. Hallo, mein Du. Ich bin mehr als bereit für dich. So, du bist gleich weg. Ah! Keine Munition mehr. So, einen hämmer erledigt. Sag einmal. Nein, nein, nein. Puh. Das hätt ma geschafft. Müssen ma eigentlich speichern. Sollt ma. Eine Verderbnisspule. Wo sind die anderen Panzerwanderer? Zwei Stück müssen das sein. Zwei Genesungstränke, das is schon ein bissel viel. Aber gut. Eiswurzel. Gibt's da irgendwo ein Lagerfeuer? Da gibt's ein Banditenlager. Ein Lagerfeuer, da gehn ma jetzt einmal geschwind hin und speichern ma. Sicher is sicher. Ist der andere Wächter mit einer Wächterlinse. So, da oben ist das. Lagerfeuer entdeckt. Sehr schön. Können ma ja auch mal beim Händler vorbeischauen, aber ich glaub, dass der nicht mehr hat wie der andere im Hauptturm. Schauen können ma mal. Ist egal, kostet uns ja nix. Gut. Scharfschussbogen. Was ist das zur Hölle für ein Pfeil nochmal? Abrisspfeil wahrscheinlich. Schattenschleuder. Stolperfalle. Braucht kein Mensch. Schauen ma mal kleidungstechnisch. Beschützer war gut. Panzerwandererherz. Da unten ein Trampler. Okay, lass ma jetzt mal Trampler sein. Dann schauen ma mal. Ich hätt gern die Panzerwanderer dort oben noch erledigt. Da ist noch ein Wächter, den hab ich übersehen. Abrissspule. So, zwei Gickerl gibt's heut auf die Nacht. Das hält sich eine Weile. Das hält sich eine Weile. Und da gibt's auch. Einen großen Bogen. Dass ma das hinter wegschießen können. Mitten ins Ziel. Achso, der hat nix mehr. Papa dabei. Jetzt erledigen ma erst einmal die zwei. Umgehauen. Ah, freilich triffst mich du noch. Oh, dort han jetzt die anderen Panzerwanderer wieder. Ah, schauen wir mal. Verderbnisschutz. Leuchtendes Geflecht. Zack. Ach, komm schon. Oh. Ja, Genesung. Ja, denke Gurten. Oh Gott. Oh. Also mit die Panzerwanderer is echt net zum Spaßen. So, Wächter ausnehmen und dann gehen wir mal irgendwo speichern. Eismodifikation, das is wichtig. Eisspule. Das kommt auf unser Schleuder. Da haben wir nämlich das meiste mit Eis. Zumindest vorerst. Das is auch noch ein Behälter. Noch mehr Eis. Könnte nützlich sein, aber ganz schön bitter. So. Gut, dann herstellen, Waffen modifizieren. Schleuder, da haben wir schon Eis. 23. Hätten wir dann 29. Haben wir da noch irgendwie was? Schadenstechnisch 15, 8, 7. Ansonsten eigentlich nix. Rohstoffstechnisch haben wir noch irgendwie was Neues. Hey. Also jetzt wird's aber gar. Ich glaub, is nur noch eine Frage der Zeit. Entfernen. Ich glaub, wird nämlich der Controller alla. Wenn der Controller alla is, dann geben wir's aber auf für heut. So, da is ein Lagerfeuer. Das is bestimmt Sturmvogelgebiet. Na, nieder. So, gleich wegwerfen. Puh, also die Panzerwanderer, die han, leck mir am Arsch, net ohne. Das das ernsthaft Sägezähne? Ja, er wird leer. Dann loss mich noch geschwind da hikommen zum Speichern. Bevor es ganz in Geist aufgibst. Speichert ma noch geschwind. Geht gar nimmer. Macht ma so. Speichern, leerer Platz. Gut. Dann. Halt. Beenden wir Spiel. Muss ich mich noch a wenig sparen mit den Einstellungen, weil OBS aktuell wirklich sehr, sehr viel Leistung zeugt. Was eigentlich nicht sein sollte. Muss ich mir dann anschauen. Aber gut. Schauen wir noch geschwind, was da los? So. Okeli dokeli. Dann bedank ich mich auf alle Fälle bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Liken und abonnieren nicht vergessen. Auf YouTube liken, auf Twitch folgen, auf YouTube abonnieren, wer nichts mehr verpassen mag. Am Dienstag geht's dann weiter mit Forza Horizon 5, mit der Festivalspielliste. Müssen wir mal schauen, ob der Mando vielleicht irgendwann noch mal einen außertourlichen Stream macht. Am Donnerstag geht's dann mit Pokémon weiter. Und ja, ansonsten gibt's spontane Streams, die wir nicht vorhersagen. Ja, ich wünsche euch noch einen wunderschönen Sonntagabend und wir sehen uns dann spätestens am Dienstag wieder, also sehr wahrscheinlich am Dienstag wieder. Zum nächsten Mal. Tschüssikowski.